Beten wir gemeinsam. Herr, wir bitten dich, Gott, für die, die zu wenig haben und für die, die zu viel haben. Schenke Kraft und neue Ideen zum Ausgleich, zum fairen Verteilen deiner Güte. Wir bitten dich, mach uns dankbar, dass wir die Fülle des Lebens wertschätzen können und hilf uns auch, das Fehlende zu ertragen. Wir bitten dich um tröstende Worte für die, die einen Verlust betrauern, um neues Denken für die, die in einem Problem gefangen sind. All das bringen wir zusammen in dem Gebet, das uns Jesus gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. So segne und behüte uns Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.